Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einem neuen Mario Kart Video. Pünktlich am 10 Uhr am Sonntag und mit dabei sind die üblichen Verdächtigen. Diese Woche tatsächlich auch wieder mal der Elia Moinsen. Hallo zusammen. Ganz ehrlich, ich weiß nicht, wieso ich die noch dabei habe. Mit dabei ist natürlich auch noch der Mann mit der Krone. Wieso die Krone? Ist nicht der King Knossi, sondern der Noob Nilay. Moin. Moin, hallo, hey. Und mit dabei ist auch noch unser bärtiger Mann, er hat mehr Bartwuchs als wir alle drei zusammen, der Grisha Yeti. Moin. Guten Morgen miteinander. Jede Begrüßung schlechter als die andere. Erstes Rennen auf der Donkey Kong Piste. Ich habe noch gerade hier die Sour Mushrooms im Mund, straight outta Amsterdam. Meine Damen und Herren, ich komme jetzt gerade den ersten Platz. Oh, Ja, let's go. Oh, der Hat irgendjemand Start. einen V-Start gehabt, gönn. Eh nicht. Ja, wahrscheinlich der Ich Grisha. habe so einen halben Start gehabt. Ja, nur so einen halben Start gehabt, das ist ganz eine gute Aussage. Ey, aber Jungs, Ja, aber das ist ja so. wenn ich ein Item habe und ich will das Hinten anheften, dann muss ich doch lange Stupid. draufbleiben, weil wenn ich dann loslade, dann wird Dann lässt er es weggehen. Ja, dann geht's soll ja weg. nicht. Ja, aber wie kann ich denn? Also du musst es immer haben. Du musst es haben, ja. Du musst es durchgehend heben. Was? Du schießt die Angst an. Oh, wer hat den Roten gegönnt? Wieder Wichser. Nein, Ey, scheiß Fahrfehler und jetzt bin ich einfach Siebte. Ah ja, Cool Story, Bro. hey, Jürg, wir machen es so weiter. Wenn du ersten Platz machst, 5 Gifted Subs. Durchgehend. Ja, jetzt Sobald in immer noch, irgendeinem mal immer noch die einen Sieg Runde. holen. Vielleicht machen wir nächste Runde, du es nochmal neu einschätzen, nach dem Gefühl, nach dem Bauchgefühl. Aber jetzt gerade. Du willst es jedes Mal so machen. Ja, aber, Du gerne Bauchgefühl. Was für ein scheiß Bauchgefühl braucht man da? Nein, einfach etwas für den Titel, oder? Du weißt. Ah, Man kennt ihn, oder? Pfeife, der denkt schon so weit. Ja. Ich denke, dass er hey, komplett. hey, Er kann den Titel reinhauen. Hey. Ich bin schon. Drei hat. So, jetzt, aber bei mir läuft gerade gut, ich fahre nicht schlecht und ich fahre in eine Bombe ein, perfekt. Ja, merci, nice. Und hinter uns ist ja niemand. Der Marc ist hure weit weg von mir. Grisha, was machst du? Was willst du hier eigentlich? Nee, abhauen. Ah, ich bin voll gewichst. Aha. Ah, was? Okay. So, Grisha. Was bist du? Voll gewichst. Ja, was willst du? Nein, ich habe Wieso tust du dich voll wichsen? Das finde ich. Oh nein, nicht, nein! Er hat auch nur übersetzt, was die Vanessa hinten gesagt hat. Hey, hallo! Ich bin so lost! Ich bin so lost jetzt gerade gewesen. Ja, Jürg, das wissen wir alle. Hast du die Map, die wir nicht kennen? Du bist in die falsche Richtung gefahren, oder wie? Ey, nein, das willst du gar nicht gesehen haben. Oh, Das willst du wirklich jedes nicht Mal! sehen. Es ist zum Nein, Kotzen. hey. Immer wenn man etwas hätte zum Nachkommen, dann kommt da so ein huere scheiß Drecksblitz. Ey. Aber Mario Kart ist von mir jetzt einfach Bündner Dialekt bin drin. Ja, schwöre. Weil es einfach zum Kotzen ist, oder was? Ja, das ist schon zum Kotzen. Nee, wieso ist schon dritte Runde? Das habe ich gar nicht gemerkt. Hey, ja, Ah, Scheiße, ja. Oh, nur zweiter Platz. Ganz, ganz belastend, Mann. Der Elia auf dem siebten Platz. Mann, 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 Elia. Der Babypark, das zweite Rennen. Hier. Ist es wirklich nur ein Kreis? Das ist wirklich Das ist nur ein wirklich nur ein Kreis. Kreis. Ja. Oh mein Gott. Das ist eine geile Piste. Aber gut, das ist, ja, ist ein bisschen random im Fall. Ah, es ist wirklich nur ein Kreis. Also Das ist wirklich- eigentlich ist es so Oval, gell? Jawohl, Geschichte gesneakt. Oh, nee, habe ich nicht. Perfekt. Ja, Anzeigefehler. Mario Kart oder Drecksgame, ganz ehrlich. Was, bist du rausgegangen? Nee. Oh, wieso? Wieso No. nicht? Nein. Aha, da vorne ist schon der erste, den ich überrunden kann. Nice. Donkey Kong, gell? Geil, ich krieg eine Donation, ich krieg eine Donation. Was soll der Scheiß? Nein! Wieso bekommen nicht die ganze Zeit die Roten? Niemand anders kassiert den Scheissdreck jedes Mal. Alter, ich kassiere in jedem Rennen etwa 100 von denen. Ja, gerade gesehen. Komplett Das durch. ist jetzt gar nichts gewesen, sorry. Das war zum Schämen gewesen. Ja, ich fahre in die Wanne, hallo. Hello, motherfucker. Hast du die falschen Leute abknallen? Hey! Hey! Das gibt's doch nicht! Ah, Ey, auf dieser Strecke die Raketen haben, ist ja absolut unfair. Und das ja die ganzen Noobs, die ganzen. Ey, was ist Immer da? wenn ich Pilze Ja, ey, jetzt hallo? Ja. Nein. Nein, Also wieso hat der Marc die ganze mal Zeit die guten vorstellen, Items? Ja, nur die Was für Scheiße. gute Items? Ja, die Scheiße, ja, nichts. Ja, nichts. Hey, das ist doch ein. Einmal, hey, das gibt's einfach nicht. Da mich noch einmal. Ja, nur die Scheiße-Items. Nur Dreck. Ja, nein, hey, schau mal. Oh, dritter Platz, was? Wer ist auf dem zweiten Platz? Die Melinda. Melinda, wer ist das? Melinda Gates auf dem zweiten. Das dritte Rennen auf dem Sonnenflughafen. Grisha, ich mache nochmal, wenn du Erster kommst, fünf Gifted Subs. Ja, nachdem ich Kuss, Kuss, Neunte geworden bin, klar, Ja, was? Bringt er so etwas wieder raus. Nee, aber du musst einfach ein bisschen etwas Ich mach haben. Fehlstart. Perfekt. Du musst einfach ein Ich hab's bisschen gesehen. eine Motivation haben. Also, da ist die Motivation, Mann. Ich bin Motivation pur. Hey. Oh, und natürlich auch mal auf mir raten. Der Nila kann entspannt einfach vor herdüsen. Wahrscheinlich auch Oh, von verdammt, Melia. Mann, wieso fahre ich die ganze Zeit so scheiße, Mann? Ich Ah, fahre nee, immer wahrscheinlich- in die hure Wand hinein. Ich verstehe das nicht. Lob, verdammt, Mann. Die hure Melinda regt mich auf. Ich könnte nicht mehr, wenn die am Schluss noch das Ganze würde gewinnen. Einfach so random die Melinda gewinnt. Wäre schon Witz. Für mich aber nicht. Weil ich will gewinnen. Oh mein Gott, das war knappe Kiste gewesen. Aber jetzt, Ey. Rote, gönn doch mal mir einfach, gönn doch mal Marc. Marc hat sicher etwas am Arsch gehabt, wie ich ihn kennt. Hey, wieso bin ich im Fall eigentlich Sechster? Könnt ihr mir das erklären? Fahrskills? Elia. Das Gefühl, ich habe das Spiel nicht. Hey, ich habe jetzt die letzten 10 Mal einfach nur Münzen bekommen als Item. Schon, aber ja, dann kannst du dir den Roten lassen schmecken. Ja, das schick noch mal. Ja, hab ich ja. Ah, jetzt? Ja, merci. Bitte, bitte. Ich muss ja wenigstens den Abstand ein bisschen verringern, oder? Ja, weißt du, wenn man es nicht anders kann. Das ist easy. Ja, ist schon easy, oder? Ich So. sehe, du hast eine Tröte, die ist noch gut, habe ich das nicht gehört. Tötet, was tötet. Eben, jetzt Sniper! Oh! Jawohl! Jawohl! Oh, Oh mein Gott, ist das ein geiler Snipe gewesen. Oh, und natürlich nicht der Mann. Blitz, gönnt gar nicht. Oh Nein, mein vor allem wir- hast du noch in deinem Video und dann kannst du dich noch richtig dafür feiern. Ja, genau, das ist noch viel geiler, jawohl. Faceclan-Bewerbung ist schon draussen. Oh nein, und ich fliege da rein. Und ich fahre in die Rödel rein. Nein, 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 nein. Ja, oh, und noch Bananen. Bananen nimmt er mich auch noch mit. Er nimmt mich hops. Und natürlich in der- Nein! Aber ich wirklich ein bisschen Skill verloren, muss ich sagen. Nein, Elia, das gibt's doch nicht! Du bist ja so ein hoher Arschsäckel! Nee, und nochmal rote. Hätte die Roten und lässt alle auf mich ab. Einfach alle. Weißt du, das noch vor Melinda! dem Ziel? Hey. Melinda! Nee! Nein, Elia! Lass mich sein! Lass mich sein! Lass mich sein! Kann ich nicht holen. Hey, bitch, what's up, bitch? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Und der Christian hat doch jetzt fast. Es regt mich einfach grusig auf. Es regt mich grusig auf und ich kann nicht so schreien, Vanessa stand neben dran. Das letzte Rennen, keine Ahnung, wie die Map heisst, irgendetwas mit Yoshi oder so. Ich habe noch also noch Pilz im Mund, let's go. Oh, professionelles Videoproduktion hier. Absolut. Hey. Das ist ja nur für den Milo-Kanal, das ist das nicht. Ja, Elia, ey Elia, was ist das für ein Kanal, noch nie gehört. Scheiß, wie das nicht mehr selber geschnitten von dir. Genau. So. Wieso Ja, bin ich jetzt Mann. einfach 50? Er hat die dreimal längere Route genommen wahrscheinlich. Ja, garantiert. Wieso bin ich auf dem einfach 50? Oh nein. Nein, ich habe viel zu viel. Oh nein, ich habe viel zu viel. Grisha, du Hure Wichser, wirklich, ich schwöre. Du Hure. Jetzt, ich probiere jetzt einfach mal souverän zu fahren. Ich konzentriere mich Ja, jetzt nicht so eben auf das auch. Commentary. Ich schwüge einfach mal ein bisschen. Einfach mal Ruhe. Ich Mann. kommentiere. So mit dem Blau. Hey, ich kann so nicht fahren, Mann. Das ist unglaublich. Oh, und der Blaue, jedes Mal. Ach, Mario Kart gönnt einfach überhaupt nicht. Mario Kart gönnt das nicht dumm. Bitte Mario Gott. Kart geht wirklich nicht, Alter. Ich habe jetzt nicht mal ein Item bekommen. Gönn doch Gott. Ich werde da wieder vom Sieg Ja, überholt. Mann. Was ist? Ist nicht gut mit dem Unglaublich. Uber? So nicht. Bist du nicht drinnen gefahren? Nein. Und die Banane auch nicht. Nicht da. Du Hure Pan. Oh! Nein! Also, das ist jetzt wirklich Das gibt's doch nicht. Nein, ich habe so Das viel wäre geiles jetzt so Zeugs gehabt. wichtig gewesen. Jedes Das Mal, ist jedes Mal, wenn ein unglaublich. Blitz kommt, der Lia, ey, das wäre jetzt so wichtig gewesen. Ja, es wäre wirklich wichtig gewesen, Mann. Das wäre jetzt so wichtig gewesen. Ja, hast du mich Mann. gleich überholt. Ja, die überholt. Es wäre wirklich wichtig gewesen, hey. Ich habe so geiles Zeugs gehabt. Ja, dann bekomme ich eine Tröte auf dem zweiten Platz. Zum Ich will Glück. Maelo abschießen. Nein, jetzt geh ich noch runter, Mann, tötet. Und dann kommt noch der Geist und stiehlt mir's, Alter. Tötet, was tötet? Was soll das schon? Oh, dann ist der Grisha da vorne, der Bündnerbauer kommt. Hey, Ja. ich bekomme schon wieder eine Tröte. So, gönn jetzt mal ein Kapitel, noch das letzte Item, dass ich sicher bin. Nein, also der Grisha Yes! da hol ich, ganz ehrlich, schau. Ist schon wieder eine Tröte! Tröte-Runde. Nein. Tötet, Oh nein! was tötet. Ja, Tröte habe ich gehabt, let's go. Und Nein, das gibt's die nicht. Banane kann noch einer fressen. Ja, ich hätte noch gerade Ah, du bist nicht drin gefahren. Aber das Schon ist heftig, einfach, ja. ist einfach zu fest Randomness in dem Game. Ich habe nichts dafür. Was? Maelo sucht Ausreden. Maelo Ohne sucht Items. Ausreden. In der nächsten Woche, ich schwöre es euch, da mache ich den ersten Platz. Wenn ihr noch mehr Bock habt auf Mario Kart, auf das Rumgeschrei und das Rumgestöhne vom Elia vor allem, dann klickt doch den Link in der Videobeschreibung und gange zum Grisha Yeti Erfolg euch einziehen. Und dann würde ich sagen, das Schlusswort bekommen, wie immer, nicht meiner Mitspieler. Ciao zusammen, lasst ein Like da und abonniert den YouTube-Kanal. Ciao, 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 ciao.